Karte, sehr gut. Ja, komm her. Ihr hättet nie herkommen sollen. Nö, ich bin aber da, was sagst du jetzt? Komm her. Ja, du bist. Lass die Lydia in Ruhe. Erbärmlicher Specht. Die nackte Wahrheit. Wir sind die Kinder der Menschheit. Talos ist der wahre Gott der Menschheit. Vom Fleische emporgestiegen, um das Reich des Geistes zu regieren. Der bloße Gedanke ist für unsere Elfenherren unvorstellbar. Den Himmel mit uns zu teilen? Mit einem Menschen? Ha! Sie bringen es ja kaum fertig, unsere Anwesenheit auf Erden zu dulden. Heute nehmen sie euch den Glauben. Aber was wird morgen sein? Was dann? Werden die Elfen euch die Häuser wegnehmen? Die Geschäfte? Eure Kinder? Ja, sogar euer Leben. Und was macht das Kaiserreich? Nichts! Nein, weniger als nichts! Die kaiserliche Maschinerie vollzieht den Willen der Thalmor gegen das eigene Volk. Also steht auf! Steht auf, Kinder des Kaiserreichs! Steht auf, Sturmmäntel! Nehmt das Wort des mächtigen Talos an, der sowohl Mensch als auch Gott ist. Vertraue mir, Weißlauf. Vertraue auf Heimskir. Denn ich bin der Erwählte des Talos. Ah, Hilfe, das ist der Auserwählte. Scheiße, weg da, weg da, weg, weg. Ich weiß, dass euch eure Familie sehr wichtig ist, aber wir können nicht. Ah, weg, weg. Ich hab Stress, weg. Gebt mir euer Geld. Ich habe kein Geld. Müssen da die letzten Drogen noch mitnehmen. Mir jetzt am besten 5 Septimen. Uah. Kriegt ihr eins auf die Nase. So, weg von den Idioten. So, und nun grüß dich. Ja, ich würd euch jetzt ein paar Minuten allein lassen mit dem Heimskr. Mit dem, den spricht man mit aus, gell? Nur dass du Bescheid weißt. Ich weiß ja gar nicht, was machen wir denn heute? Ich hab absolut keine Ahnung. Haben wir überhaupt schon die Mission getriggert für die, wie heißen's, für die Gefährten? Für die Gesandten? Für die Entblößten? Was da hinten oben? Fürchtet euch nicht. Ob Drache oder Riese, wir werden mit allem fertig. Ja, ja. Ja, ja. Wenn ihr mit allen fertig werdet, war das nicht meine Rolle. Na gut. Oder, naja, lassen wir das. Gut. Ah, die Lydia haben wir auch da. Sehr gut. Wir schauen mal in das wunderschöne Himmelsrand und werden uns einmal einiges anschauen, was wir machen können. Unbedingt, genau jetzt will ich nicht unbedingt der Hauptstory folgen. Vielleicht eröffnen sich ja uns irgendwo Nebenmissionen. Ja, du weißt eh, was ich mein, ne? Weil Skyrim ist ja ein richtiges, wie sagt man, ja, es ist halt linear, gell. Du kannst halt nix machen. Stelle von Weißlauf entdeckt, na schön. Und Möglichkeiten hast du ja auch keine. Oder willst schon die 7000 Stufen zu die Dings auflaufen? Wie heißen's? Zu die Weißschamharten. Man weiß es nie. Wir werden jetzt einfach mal auf die Karten schauen, bevor ich da weiterhin Blödsinn schwafel. Ja, mir ist halt danach, sorry. Mir ist halt einfach einmal nach Blödsinn schwafeln. Ödsturz, Hügelgrab, die Wächtersteine, da haben wir Flusswald. Wir werden einfach einmal zu diesem Ort da marschieren und mal schauen, was uns dort erwartet. Das ist da hinter Weißlauf. Gut. Und wie gesagt, sollte da mal ein Tag kein Video kommen von jetzt als Beispiel Skyrim oder Dragon Age, dann kommt's einen Tag später, gell? Wie gesagt, ich mach mir da keinen Stress mehr mit YouTube und hin und her. Hupsa! Und dann hab ich halt einmal null Aufrufe auf ein Video, ist mir mittlerweile auch schon scheißegal. Wer dabei ist, freut mich, wer nicht. YouTube ist groß. So. Ah, ich glaub, das sind die Riesen, gell? Ja, die Riesen lassen wir mal dort drüben weiter dahin vegetieren. Wir werden uns jetzt einmal da auf den Weg machen in Richtung Markierung. Vielleicht finden wir was, ansonsten reisen wir zurück Weißlauf und machen die nächste Mission. So, Entschuldigung. Es wird mir nämlich jetzt schon ein bissel zu laut da auf dem Kopfhörer. Schau, da tut sich was auf. Sexy, Madame. Ja, aber kannst du die Wölfe so umbringen, dass ich's dann looten auch kann? Ach, Lydia, muss ich dir das auch noch beibringen? Da ist einer schon. Nehmen wir mit. Ich hab's ja sogar schon zusammengebracht, dass die Lydia verschwunden ist. Die ist nie wieder aufgetaucht. Da bin ich mit ihr in so eine Schlucht da, was es auch immer war, keine Ahnung. Und plötzlich war sie nicht mehr da. Mal schauen. Ah, die sind böse. Sehr gut. Ja, komm her. Ihr hättet nie herkommen sollen. Nö, ich bin aber da. Was sagst du jetzt? Ja? Dass sowas gibt, ha? Jetzt sind wir da und keiner will mit uns reden. Keiner will mit uns irgendwas zu tun haben. Gold nehmen wir mit. Da brauchen wir nix. Das ist eine sehr natürliche Pose, ha? Naja. Ist da irgendwas herinnen? Drei Äpfel, ja. Nehmen wir gerne mit. A apple a day keeps the doctor away, gell? Wieder die Schlaumeiersprüche. Hupsa. Hupsa. Brauchen wir eine Schaufel? Ja, irgendwo werden wir sicher mal was finden, für was wir's brauchen. Ich will nicht die Laterne, ich will den Sack. Da, jetzt haben wir fünf Äpfel. Wow, ich bin entgeistert. So. So, meine Dame. Oder wie man bei uns in der Steiermark sagt: Wer viel schorzt und forzt, der spart sich an jeden Arzt. Nehmen wir mit. Oh. Ach du Scheiße, vier Dietriche. Viel Spaß, Heinzi, beim Aufmachen. Einen Dietrich. Keinen Dietrich mehr. Lassen wir die Spielchen. Oh! Lydia? Batman! Ja, du bist verloren. Hey! Lass die Lydia in Ruhe! Erbärmlicher Specht. Ah, da is er. Easy. Lydia? Huhu. Lydia. Huhu. Darling? Baby. Ich hab mir gedacht, das is ein unsterblicher NPC. Ruhe in Frieden. Oh. Taschendieb verbessert auf 17. Geil. Is die Lydia jetzt? Ja, wir warten einfach einmal an. Was gibt's da? Akari. You can take those prizes and eat them. We found our own source of skooma now. The real stuff, not that watered down third-hand trash you've been selling. And don't even think of ratting us out. One word to the guards and I'll make sure they know. Aha. Naja, nehmen mer's mal mit. Man weiß nie, was man damit machen kann. Naja. Lang hat das net gehalten mit der Lydia. Es war ein sehr kurzes, ja, Dasein. Naja. Ja, ich hab's euch gesagt, ich schaff sogar das. Ja. Kann man sonst noch irgendwas herstellen? Nö. Ach, schade. Naja. Magie. Skooma. Können wir vielleicht verkaufen. Ach, schade. Mara Tapsinella, nemm ma mit. Also das Let's Play fangt ja schon gut an. Ach du Heilige. Du darfst es gern wieder wegstecken. Aber ich glaub, die zwei NPCs waren ihrer zu viel. Ach, schade. Die is wirklich. Seht's, ich hab's euch gesagt, ich bring's zusammen. Na gut. Ruhe in Frieden, Lydia. Also, ich kann nix mehr kochen. Mir fehlt ja Salz. Schade. Gar net gewusst, dass die draufgehen können, die NPCs. Also. Gut. Ja, hilft ja nix. Da hilft kein Weinen und auch kein Sudern. Gut, jetzt sind wir wieder alleine. Was machen wir jetzt? Wir gehen noch mal ein Stück in die Richtung. Ach, schade. Herr Jarl. Ich bräuchte einen neuen NPC. Wäre das möglich? Na ja. Schade. Ja, Entschuldigung, ich bin leider ein Mensch, ich kann net irgendeine herzliche Beziehung zu wem aufbauen, den ich grad mal 3 Minuten kenn, ehrlich. Das kann ich net, das bin ich net. Oh. Ich werde hier mal speichern. Oh na. Wachturm von Weißlauf entdeckt. Ihr werdet nicht die Oberhand gewinnen. Okay. Aha. Das Theater schauen wir uns jetzt an, oder? Da war ja was, da, durchsuchen. 2 Gold. Ja, wenn ihr euch das net mitnehmt, ich nemm mir das Gold schon mit. Okay, das war mal, naja. Nix Weltbewegendes. So. Haben wir irgendwo... Was ist da? Eine Mühle. Loreus Hof entdeckt. Da speicher ich. Da müssen wir bestimmt neu laden. Ich hab das nämlich schon einmal gemacht. Wie ich das erste Mal, das allererste Mal Skyrim gespielt hab, bin ich genau in diese Situation geraten. Genau in die Situation, wie sie jetzt da für euch ist. Was soll ich sagen? Ach, das gibt es doch nicht! Ich sitze hier fest! Hier! Meine Mutter, meine arme Mutter! Regungslos, ruhend, doch zu unbeweglich. Probleme? Der arme Cicero steckt fest. Seht ihr es nicht? Ich habe meine liebe Mutter transportiert. Nun ja, nicht sie, ihre Leiche. Sie ist ziemlich tot. Ich bringe Mutter in ihr neues Zuhause, in eine neue Gruft. Aber, ah, das Wagenrad! Das verdammte Wagenrad! Es ist kaputt! Seht ihr es nicht? Kann ich irgendwie helfen? Oh ja! Ja! Der freundliche Fremde kann sicherlich helfen. Geht zum Bauernhof, zum Bauernhof von Loreus. Dort drüben an der Straße. Redet mit Loreus. Er hat Werkzeuge. Er kann mir helfen, aber er tut es nicht. Er weigert sich. Überredet Loreus, mein Rad zu reparieren. Wenn ihr das schafft, wird der arme Cicero euch belohnen. Mit Münzen. Mit glänzenden, schimmernden Münzen. Begonnen. Was? Das kannst du net allein machen? Was bist denn du für e Backpfeife? Na ja, gut. Der Bauer ist auf seinem Bauernhof. Wo sollte er sonst sein? Klappe. Loreus ist sein Name. Redet mit ihm. Bringt ihn dazu, dem armen Cicero zu helfen. Jetzt schaut, ich bin ja normalerweise keiner, der sich über so was Gedanken macht, gell? Der Bauer ist auf seinem Bauernhof. Wo sollte er sonst sein? Jetzt schaut euch hin. Loreus ist sein Name. Jetzt schaut euch. Redet mit ihm. Bringt ihn dazu, dem armen Cicero zu helfen. Jetzt schaut euch die Größe vom Cicero an, gell? Und jetzt schaut euch einmal die Größe von seiner Mama an. Ah, ich sag jetzt einmal nix. Gell? Wahrscheinlich eine Elefantenmama oder was? Naja, keine Ahnung. Wollen wir ihm helfen? Wisst ihr was? Wir werden da jetzt einfach speichern. Ich werd da zwei Speicherstände anlegen, gell? So. Vielleicht helfen wir ihm auch nicht, ich weiß es noch nicht. Keine Ahnung. Und der Cicero, was ich mich erinnern kann, der gehört ja zur dunklen Bruderschaft, gell? Ich bin mir jetzt aber nimmer sicher. Und unser Lydia is auch nimmer aufgetaucht, gell? Aber ich glaub, die is über den Jordan gelaufen, wie man so schön sagt. Gut, ich hab jetzt gar nicht geschaut, wie spät das jetzt is. Und ja, das wird ein bissel ein chaotisches Let's Play, das kann ich jetzt schon verraten, weil Skyrim kennt man schon, es ist eigentlich ein Kultspiel von Bethesda. Also da haben wir ein bissel Zeit auch zum Dummblödeln und zum Dummkasperln und zum Dummwölfchen. Da, bitteschön, Zaukerl. Jo, gell? Jo, jetzt zeigst du uns natürlich dein Arsch auch, weil's so schön is. Naja. Da oben is was, da oben is mehrer. Mei, das is die Musik im Hintergrund. Ich hab schon geglaubt, ich hab einen Nierenwurz gefunden. Toll! Mammut, das deutet auf Riesen und da is auch irgendwas. Ja, immer der Story nachlaufen is ja auch uninteressant. Mich interessiert das da oben jetzt grad, das Symbol. Volnrud entdeckt. Oh, das sieht interessant aus. Genau was für Kenny. So. Oh, oh, oh. Ah, den kannst du halten. Begräbnisurne leer. Volunruud. Na bitte. Oh. Begonnen, verstummte Zungen. Finde die Zeremonienwaffe. Leider nix dabei. Oh, ja, hallo! Na bitte, der reicht mir sein eiskaltes Händchen. Wow. Also die Atmosphäre ist super da herunten. Dir fehlt der notwendige Gegenstand. Was, sag einmal. Seht ihr auch das, was ich sehe? Der will doch sicher eine auf die Schnauze. Bleib liegen. Dir sag ich's. So viel kann ich nicht mal mehr mitnehmen. Schade. Genau, brav bist. Brav. Ah. Da unten muss ein Nest sein. 100 Pro. Oh, ja, grüß dich. Ja, hallo, Mauserl. Hä? Bist schier ein Teufel, du. Hä? Komm her da. Können wir auch verkaufen, aber da kommen wir, glaub ich, nicht weiter, ha? Ich glaube, dass wir das erst irgendwo in der Welt finden müssen, den Scheiß. Na, da geht's weiter, schau. Oh! Das ist sicher wieder Inzuchtpartie da herunten. 100 Pro. Komm her. Komm her! Ich hau dich nieder! Nein! Nein! Hau dich! Verhau dich, du Rowdy! Ei! Boah! Scheiße, was ist denn das? Boah. Okay. Ich mach die Fliege. Das ist mir zu viel. Okay, Volunruud ist aufgeschrieben. Dir sag ich's, da kommen wir nochmal zurück. Weil das lass ich mir nicht bieten. Ach, halt die Schnauze! Nö, nö, das ist zu viel. Das ist zu viel. Dir sag ich's. Da geht's raus. Volunruud ist aufgeschrieben. Wir kommen nochmal zurück und dann werden wir abrechnen. So, aber wir werden das Ganze jetzt da beenden. Indem wir uns da herstellen. So, wir werden jetzt speichern. Na, nicht schnell speichern. Ich bin ein bissel, was schnell speichern angeht, bin ich mittlerweile sehr abergläubisch. Passt. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei. Und daher werden wir wieder zurückkommen. Diese Greisel oder diesen schierchen Teufel, den werden wir uns das nächste Mal dann schnappen. Irgendwann einmal. Passt. Danke dir fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei. Baba!